Zwei Kamelen wären unter einem Baum an den Tiergarten. Ein kleiner und seine Mama. Und das kleine Kamel fängt an zu frauen und er fragt seine Mama, Mom, warum habe ich einen großen Knüppel ab Marie? Und die Mama sagt, weißt du, wie Kamels, wie sind Tiere für eine Wüste. Der große Knüppel ist nur zum viel Wasser trinken, dass der viel Wasser abhält, aber wie eine Herz sein in der Wüste, dass wir lang nicht zu gehen. Mom, warum habe ich so eine lange Beine? Fragt der kleine Kamel. Und die Mom sagt, weißt du, wir haben so eine lange, starke Beine, dass wenn wir in der Wüste gehen, dass wir weit nicht durch die Wüste zu gehen, eine heite Sonne schien, machen Sand. Und der kleine Kamel fragt, Mom, warum habe ich so eine lange Uhrenzipasch? Und die Mama sagt, wenn wir in der Wüste sind und der Sand sehr püst, stift, der Wind sehr püst, dann bewartet unsere Uhren für den Sand, dass wir den sein können und vorwärts gehen, wenn der Sandsturm da ist. Der kleine Kamel ist ein Stück still und er sagt, Mom, wenn wir so einen großen Knüppel haben, um viel Wasser abholen, dass wir in der Wüste länger zu gehen. Wir haben so eine lange Beine, dass wir stark mit dem Sand ran können. Und unsere Uhren sind bewahrt für den Sand, für den Sturm in der Wüste. Und wir sind Tiere, die in der Wüste sind. Was tun wir hier im Tiergarten? 1. Petrus, Kapitel 4, Vers 10 sagt, Gott hat jeder einen von uns eine besondere Goow gegeben. Und wir sollen die Brücken, wir sollen die anwenden, zum anderen Menschen dienen. Was ist deine Goow? Was ist die Goow, was Gott dir gegeben hat? Hast du dich gefunden, was das ist? Wenn ja, brauchst du das anwenden, brauchst du für dort, was das ist? Wenn nicht, dann wird er verspielt. Wenn nicht, dann ist dort so ein Wüstentier, was im Tiergarten ist. Den halten der lange Bein, der große Knüppel, der lange Uhrenziparstunde ist. Brauch deine Goow. Und Gott hat deine Goow gegeben. Du hast keiner, was keine Goow hat. Sieg dich, fing dich ut, brauch dich zu Gott seine Recht bühen. Brauch dich zu Gott seine Ehe. Wie in der Bibel sagt, wenn wir unsere Goow nicht wollen brauchen, nicht wollen anwenden, für dort, was Gott uns gegeben hat, dann wollen wir Rechenschaft geben dafür. Freund, sieg deine Goow, brauch dich, und lud Gott durch die Arbeit. Gottes Segen.